Musik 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 Sieht gut aus so Danke Ich bin ein neuer Friesi Musik Musik An Musik Musik Welcome to Let's Dance Musik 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 Guten Morgen, Freunde, wenn ihr wieder um 14 Uhr aufgestanden seid, dann seid ihr einfach Penner. Wir sind auf dem Weg nach Holland. Holland! Holland! Zähnlo! Zähnlo! Erdbeeren sind Schokolade. Wir sind jetzt in Holland. Zwei Schwestern. Sieht man das? Wir werden jetzt einkaufen. Und der Juncan ist auch nicht dabei. Zwei Brüder, Mann. It's magic. Feine Möbel. Holland, ja, voll die komische Sprache, Mann. Na, zu, Möbel! Ist das Holländisch? Das ist Deutsch, Bro? Nein. Zitnok, bohnein! Da steht Zitternich-Bohne. Stell dir vor, hab ich gesagt. Zitternich-Bohnein. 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 Wichtig und richtig, Digger. Zitternich-Bohnein. Zitternich-Bohnein. Diät läuft gut. Zitternich-Bohnein. Weich und süß. Die können nicht mal deutsch, ja? Wir sind in Spanien. Oh ja, Baby. Zitternich-Bohnein. Twix-Cookies & Cream. Wichtig und richtig. Ooy! Du wirst dich, Adas, was? Tomaten. Wer bist du geworden? Sechs. Okay. Es wird eine gute Diät. Was meine Helal-Brisen nicht wissen, und hoffentlich habe ich da recht, weil sonst komme ich in die Hölle, Alter, ich bin nicht in die Hölle. Das hat keine Gelatine, das hat Maisstärke. Und man sieht es nicht, egal, scheiß drauf, vertraut man einfach, sonst gehen wir alle in die Hölle. Toll, bin adoptiert. Hallo, Mama. Nein, ich bin in Holland. Toll, bin adoptiert. Krank, einfach, Atto. Nö, beiseite. Boah, das war's. Fuß. Fuß. Fuß lutschen. Fuß lutschen. Fuß lutschen. Fuß lutschen. Büße sind Lebewesen. Meinst du, die sind weiß lackiert? Das ist Maggi. Ah, Schnäppchenpreis. Cheetos Flaming Hot geht oben rein, unten zweimal raus, aber wichtig und richtig. Vier Euro, dann. Was ist das denn? So groß wie mein Schwann? Fuß lutschen. Ah, fand ich so wichtig. Wichtig. Einfach gratis, dann. Das sieht gar nicht gut aus. Wallah. Wer trinkt so eine Kekke? Warum hast du immer Alkohol in der Hand, ja? Digga, das sieht erstens nicht hellal aus und zweitens, es hört sich auch nicht hellal an. Bruder, was ist das für eine Sadomaso-Sache hier? Guck dir mal an, wie groß die Sachen hier sind. Ich krieg Komplexe. Kauft Keulen, statt zu keulen. Muske. Hä? Schweinewurst. Büße sind Lebewesen. Wie sehr vertraust du mir in unserer Freundschaft? 100%. Dann fahr dahin, wo ich jetzt sage. 100%. Weißt du, wo wir gerade sind? Duisburg, glaube ich. Ja, Duisburg. Warum sind die Häuser alle hoch hier? 13, 15, 17, 19. Im Karlhaus, was ist da? Alter! Valkanstraße! Fuß! Fuß wird sch... Schweinewurst. Ich mag Fuß. Mach das nicht draußen ab. Geht's dir gut? Boxen schauen. Valkanstraße schauen. Schwanz mit Bananen. Schwanz mit Bananen. Hallo, Schrott. Bitte Schrott. Haben Sie Schrott? Haben Sie kaputte Fernseher, kaputte Heizung, egal was. Metall, alles, wir nehmen alles. Was zur Hölle? Hey, du Pussi. Ja, ich fahre ich nicht. Hallo. Ja. 15 Jahre bleiben. Hallo. Hallo. Haben Sie kaputte Fernseher? Was für Dane? Ich schwemme es in meine Ex. Ich schwemme sie auch. Warte mal. Schweinewurst.